Liebe Romier Haag, du bist für mich das, was Berlin ausmacht, was Berlin groß macht und kaum jemand hat Berlin so geprägt wie du und du bist vor allem mein großes Vorbild, was Authentizität angeht und dafür bin ich dir sehr dankbar und ich schicke dir aus ganzem tiefsten Herzen und voller Liebe alles, alles Gute zum Geburtstag.